Und irgendwie, ja, kann man es offenbar nicht. Sewer. Nicht, wenn man noch nicht, aber. Friedhof? Was haben wir da? Kann man nicht erkunden. Das kann man erkunden. It's old and faded. Our beloved Mona. Und? Okay. Also ich sehe da Today. Oder Today. Und ich weiß nicht, was das für eine Sprache ist. Oder ob es einfach verwittert soll aussehen. Aber wir können es auf jeden Fall nicht lesen. Okay, da haben wir das schickes Häusli. Mit einem Wagen sogar. Interessant. Hallo! Ah, das ist das vom Lewis. So, how was your first night in the old cottage? Zugig, würde ich sagen. Oh, das haben wir noch jemand. Hallo, Person. Bleib schon. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ich stech da wird rein. Hey. I'm Clint. Schön, ich nicht. Du wohnst sicher in dem Ding da. Oh Mann. Aber ich glaube, Penny haben wir schon. Penny haben wir doch schon getroffen, nicht? Ich kann schwören, haben wir schon. Was sind das? Rattenfallen? Sehr merkwürdiges Zeug. Aber ich glaube, es wird Zeit, dass wir geschlafen gehen. Es ist schon 10 ab 8. Ein Fragezeichen. Muss ich gerade anschauen. Louis' Birthday. Winston's Birthday. Egg Festival. Okay. Haley's Birthday. Pam's Birthday. Shane's Birthday. Yeah's Birthday. Emily's Birthday und Flower Dance. Also wir sind da am 1. Spring. Nützt uns nicht wirklich viel. Aber ich sage, wir gehen jetzt pennen. Ah, das ist voll cool, das Spiel. Ich find's hure geil, jetzt schon. Es ist wirklich wie die alte Harvest Moons eigentlich. Ich meine, das letzte Harvest Moon, das ich gespielt habe, ist auf kann ich go sleep for a night. Yes. Ist auf Game, nein, auf dem Nintendo DS gsi. Harvest Moon und bla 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 Keks. Irgendwas mit der Erntekönigin. Advertisement! I keep finding cool stuff, but my backpack is full. Does this sound like you? Well, Pierre's got you covered. Stop by Pierre's General Store today and check out our affordable size 24 backpack. See you soon. Ja, das sind definitiv wir. Ich würde sagen, wir gießen unsere Pflanzen kurz und dann gehen wir zum Pierre. Güss, güss, güss. Eigentlich kann ich ja so machen, stimmt ja. Ach ja. Das ist eigentlich wie Landwirtschaftssimulator, aber viel besser. Was noch mehr? Hello there. Just got back from a fishing trip. You should come down to the beach sometime. I've got something for you. Willy. Kennen wir einen Willy? Irgendwie nicht, oder? Haben wir noch mehr? Wir haben noch mehr. To the beach. Someone named Willy invited you to visit the beach south of town. He says he has something to give you. Visit the beach south of town before 5 p.m. Das schaffen wir, glaub ich, knapp. Gehen wir mal zum General Store. We have buckets. Oh Mann, der ist so alt. Pierre ist da. Was ist das, eine Quest? Oder einfach, dass wir den Tag überlebt haben. Irgend sowas wahrscheinlich. Hallo? Ah, help wanted. I'm looking for someone to bring me 15 copper ores to aid in the understanding of local minerals. Clint. 160 gold on delivery. You can keep the ores after Clint inspects them. Wieso genau habe ich das gerade accepted? Wir können doch gar kein Ore, also, können wir schon. Es öffnet am 9. Okay. Gehen wir halt zuerst. Aber, irgendwo. Startup Saloon. Man, die sind ja alle noch zu. Wenn er mich verarschen. Jetzt bin ich so früh aufgestanden und jetzt haben wir alle noch zu. Mal schauen. Map. Beach. Wir sind fast auf dem richtigen Weg. Gehen wir runter über die liebevoll gestaltete Brücke. Katzi. Der sieht aus, als würde jetzt gerade das Meer kippen. Vielleicht ist er einfach nochmal auf Land gegangen. Ahoy there, son! Irgendwie tönen alle meine älteren Herren Stimmen gleich. Heard there was a newcomer in town. Good to finally meet you. Ja. I'm still trying to unwind from a month out on the salty seas. It was a big haul. I sold a lot of good fish. Finally saved enough to buy me a new rod. Here, I want you to have my old fishing rod. It's important to me that the art of fishing stays alive. And hey, maybe you'll buy something from the shop once in a while. Maybe? Du, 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 du. Das wäre jetzt hure geil gewesen, wenn so Zelda-Musik gekommen wäre. You received the bamboo pole. Okay, ich habe einfach keinen Platz in meinem Inventar. Ah, da. Kübel. Moment, hat's schon immer einen Kübel gehabt? Falls ja, komme ich mir jetzt gerade sehr dumm vor. Moment, kann ich das pflanzen? Ich kann es essen. Machen wir das weg. Für die Fishing Rod. Nee, okay. Ja, hast du noch etwas zu sagen? There's good water here in the valley. All kinds of fish. Okay. Oh yeah, my shop's back open now. So come by if you need supplies. I'll also buy anything you catch. If it smells, it sells. That's what my old pappy used to say anyway. Okay. Nette Geselle. Auf eine Art. Nehme ich jetzt mal an. Und er hat sich darüber teleportiert und fängt an fischen. Darüber kann man fischen. Okay, das ist interessant. Ich habe nicht gewusst, dass man die Leine quasi so lang schmeißen kann, wenn man will. Und Fisch, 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 Fisch. Wahrscheinlich muss ich einfach sofort klicken, sobald es runtergeht. Hit! Oh Gott, klick. Was, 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 was? Was? Keep bar behind fish? Was? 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 Oh. Moment. Was? Der Fisch hat sich ja gar nicht bewegt. Wie soll ich hinter dem Fisch bleiben? Oder hätte ich einfach gar nichts sollen machen und weil der Fisch so schwach ist, hätte ich ihn von allein eingeholt? Es ist sehr merkwürdig gewesen. Sehr merkwürdig. Aber wir haben einen Fisch bekommen. Länge 8 Meter oder so. Hering. Ich weiß nicht, da kann man ja. Da kann man noch weg. Ich brauche jetzt so einen Rucksack. Nein, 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 du willst gar nicht. Nein, das willst du nicht. Super Fass voller Alge. Und Möwe. Seemöwe. Und es hat so viel Zeug. Ich will das alles aufsammeln. Und was ist das? Oh mein Gott, so viel Zeug. Okay, wir müssen nochmal an den Strand zurückkommen. Das steht schon mal fest. Aber jetzt ist es Zeit, dass wir uns den Rucksack posten. Ist schon Zeit? 39 Sekunden. Ich vergiss immer, wie schnell das Zeit in diesem Spiel vorbeigeht. Also in solchen Spielen, besser gesagt, wo Harvest Moon ähnlich sind. Hallo! Welcome to Pierre's. Don't forget to check out my daily wallpaper and flooring selection. Parsnip seeds brauchen wir, glaub ich, nicht. Bean starter seeds. Plant these in the spring, takes 10 days to mature. But keeps producing after that, yields multiple beans per harvest, grows on a trellis. Ich brauche jetzt zuerst einmal einen Rucksack. Rucksack? Kein Rucksack. Du hast doch gesagt, du willst einen Rucksack! Oder Moment. Backpack Upgrade für 2000. Was? 2000 Gold! Okay, Moment. Können wir ihm Zeug verkaufen? Können wir. Gut. Dann kaufen wir uns jetzt ein bisschen von dem. Fünfmal. Und pflanzen die auch noch ein. Die brauchen zwar 10 Tage zum Wachsen, aber wie gestanden ist, tun sie ja, kannst du sie immer wieder ernten. Das heißt, wir werden im Endeffekt einen Haufen Zeug von dem überkommen. Und die anderen können wir halt nur einmal ernten und dann müssen wir wieder Samen kaufen und sie wieder aussäen. Ja, okay. Und nachdem wir das gemacht haben, können wir uns vielleicht wieder unseren Quests widmen. Okay. Ho, Walter deines Amtes. Funk, Funk. Ups, Funk. Und Funk. Und dann so. Ja, gut. Nice! Ah, okay, aber durch die kann ich nicht durchlaufen. Oder? Die fangen auch nicht an wackeln wie Menschen oder so. Das heißt, für die muss ich tatsächlich. Oh, lange das echt? Tatsächlich, es hat genau gelangt. Oder? Wie viel habe ich noch? Okay. Man kann es refillen bei jeder Water Source. Jetzt müssen wir einfach noch an die Water Source ankommen. Water Source. Da. Ah, ist ja schon refilled. What the fuck? Ah, indem man das Wasser gießt, füllt man es wieder auf. Seems logisch. Seems very logisch. Kann ich den Scheißdreck auflupfen? Kann ich den? Aha, okay. Weil in Harvest Moon hat man können das Holz einfach aufsammeln und in die Tasche nehmen. Und das kann man dann nicht mehr. Aber dafür hat man in Harvest Moon auch können einen Zaun quasi einfach machen, indem man das Zeug auf den Boden schmeißt. Und da kann man den Zaun ja craften. Was ich sehr positiv finde. Dann machen wir den Baum dort hinten noch fällen. Oh, sie wackelt, wenn ich durchlaufe. So geil! Bum, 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 bum. Und die Musik ist auch richtig geil. Ey, ich kann fast nicht glauben, dass das nur von einem Entwickler kommt. Also das Spiel ist offenbar. Oh mein Gott, der Baum gheit ab! Oh mein Gott! So geil! Was? Okay, Moment. Das ist Journal. Wie öffne ich? Moment. Moment, Moment. Leertaste? Nein. V, C, nein. X. Was ist X? Nicht, okay. Wie öffne ich das Inventory? Inventory. Also ich weiß, dass ich über die Map dorthin komme. Inventory. Das muss ich irgendwie noch Organize. Oh mein Gott, das hat sogar eine Organize-Funktion. So geil. Oh. Okay, das Spiel ist awesome. Awesome, sag ich euch. Was ist das? Soap. Okay, and I sap. Soap, what the fuck? Sap. Harz. Das ist Harz. Tatsächlich. Ich hoffe, das Zeug despawnt nicht. Also ich meine, es ist Pause passiert von dem her. Das ist auch cool. Inventar öffnen und es pausiert. Ich finde das Spiel immer besser. Wir haben leider wir haben keinen Kübel. Was ich das da gesehen? Ah doch, da. Geil, okay. Also wir könnten theoretisch Stuff wegwerfen. Wo ist das da? Das da. Dankeschön. Nice. So viel Holz! Oh mein Gott! Mal schauen, haben wir eine Kiste? Wir haben keine Kiste, das finde ich ein bisschen scheiße. Was ist das? Kann man irgendwie auch nicht. Das sollte doch ein Holzstapel sein. Wieso kann man dieses Holz nicht da drinnen verbuddeln? Moment mal. Können wir. Okay. Okay. Interessant. A combustible rock that is useful for crafting and smelting. Ich glaube, Kohle behalte ich mal, ne? Interessant, interessant. Wir können einfach das Zeug vorwerfen, wie im guten alten Harvest Moon. Ja, ich weiß, ich vergleiche das jetzt einfach immer mit Harvest Moon. Moment mal kurz. Ich will kurz gerne was nachschauen. Also zuerst mal Gathering. 2 days. Aha. Ja, Copper Ore. Okay. Steuerung. Menü. E. Okay. Ah, super! Dankeschön! Auf das habe ich gewartet. Was ist denn F? Ah, F ist Journal. Okay, mit dem kann ich mich anfreunden. Ich kann mal kurz schauen, wo ist denn. Das ist der Supermarkt, River Road, Mayor, Blacksmith, Community Center, irgendein Häuschen, das nicht angezeigt wird, nochmal ein Brunnen oder so. Sewer, Mayor's Manor. Wo ist denn? Ah, da! Museum. Also wir müssen da runter. Dann gehen wir doch dort runter. Ah, sogar Vögeli! Vögeli! Oh, ich find das Spiel so geil. Ey, so richtig geil. Haben wir mit dir schon geredet? Sam! Hey, I'm Sam. Good to meet you. Nice, danke. Okay, dann ein Büsch ist nicht drin. Okay. Oh, noch mehr Kinder oder so. Moment, die haben wir doch alle schon gesehen. Ah, da, Penny. I'm tutoring Vincent and Chaz today. They're a handful, but it's nice to make a difference in someone's life. Ah. Mom won't let me have any more gummies today. Ich sollte die Stimme für den Typ echt ändern. What? Was ist das? Closed until summer. Ja, was ist das? Was zum? What the fuck? Kann ich das irgendwie aufschlagen? Irgendwie nicht so, hä? Was? LOL? Out of order? Oh, wir können in eine Mine runterfahren mit einer Lore. Ah, so geil! Was haben wir da? Nichts. Okay. Da Museum. Hello, Dude. Der sieht aus wie ein Sheriff. Gunther! Abysmal. Not a single piece in the entire collection. Das ist so, ja. Dafür bin ich ja da. Hey. What's this? You found something? Let me see it. Remarkable. It's very old. I'd love to study this in greater detail, but it's yours. I've got a favor to ask of you. Would you consider donating any new artifacts or minerals that you find? We could make a groundbreaking discovery together. Oh, and who knows? If you keep donating, I might come across some interesting items to send your way. Think about it, will you? If you decide to donate, just bring the objects to the front desk. Okay, ist notiert, Mister. Front Desk, das ist das doch, ja? Donate to Museum. Da. Ich donate gern. Gunther can tell you more about this if you donate to the museum. Aber ich kann sogar wählen, wo wir es denn ausstellen. Das sieht aus wie so ein Zahnstocher oder so. Sagen wir das mal da, ne? Ah, wir können sogar immer wieder verschieben. Okay. Ja, stellen wir es doch mal da, oder? Okay. Ja, hallo? It doesn't seem like you have anything to donate to the museum. Better get out there and do some treasure hunting, huh? Ja, von mir aus. Was ist denn das da? Das Buch. Oder so. There's a book missing here. Okay. There's a book missing here. Is war with the Gotoro Empire necessary? A Unique Perspective by P.V. Kranzhauer. Okay. A Geological History of Stardew Valley. Caligula Desert and Fauna. It's very interesting. Es gibt Sachen, die kann ich offenbar nicht aufnehmen, was so aussieht, das könnte es. So, was ist? Ich gemeint, ich kann mal sagen, was das ist. Aber irgendwie doch nicht. Sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig, sage ich euch. Naja, vielleicht kann das auch uns auch nicht sagen einfach. Archaeology Office Open 8 bis 6 am Abend vorzugsweise. Interessant. So, mal schauen, wie viele Leute wir eigentlich schon getroffen haben. 13 von 28, okay. Das haben wir geschafft. Oh mein Gott, wir bekommen Geld für das Zeug. Krass. Gunther asked if you consider donating any new artifacts or minerals you find to the museum. He says he'll compensate you by way of occasional rare goods. Ja, danke, würde ich sagen. Dankeschön, Dankeschön. Parsnips sind erst in 2 Tagen ready. Was machen wir währenddessen? Mal ein bisschen rumlaufen, würde ich sagen. Leute verfolgen. Was auch sonst. Was machen wir sonst? It's locked. 9 bis 4. Verdammt! Ja, okay, es wird langsam schon wieder Abend. So oder so. Das heißt, ich gehe mal wieder richtig heim mal. Was haben wir da? Daffodil! A traditional spring flower that makes a nice gift. Wem könnten wir das Gift giften? Gift, Gift, Gift. Ist echt noch offen? Es ist noch offen. Oh Gott, die sehen auch so happy aus. Morris. Welcome to Joja Mart. How are you doing today? I don't believe we've met. I'm Morris, Joja Customer Satisfaction Representative. When you decide you want to become a Joja member, I'll be delighted to help make your transition a joyous experience. Aha, okay. Und du? Kann ich mit dir reden oder bist du einfach? What? Okay, ich check nicht ganz, wie das Ding soll funktionieren. Ich meine, ich kann das Zeug kaufen. Kostet genau gleich viel. Interessant. Gibt es irgendwas, was ich da nicht, also was es sonst nicht gibt? Da kann ich Gras, okay. Mehr, ich brauche eigentlich nicht mehr, um ehrlich zu sein. Sogar nicht so ein hässliches Wallpaper. Was haben wir da? Nichts Gescheites. Okay. Einfach ein riesiger Supermarkt, wo man nicht kann. Extreme chips with Inferno sauce. Carbocones, tasty little cone-shaped snacks that will fill your stomach bag. Canned meals. Was powdered breakfast. Just add water, eggs and potatoes. Joja diet, low-fat beans in a sweet sugar sauce. What the? Was? Was? Also, habe ich das richtig verstanden? Also mit dir kann ich erstens mal nicht reden. Zweitens, eine Zuckersauce für eine Diätbohne. Sehe ich auch so. Ja. Doch, wirklich. Und da oben ist nicht wirklich etwas. He? Ich würde sagen, gehen wir wieder runter. Falls wir da überhaupt irgendwann wieder zurückkommen. Was ist denn? Wo genau laufe ich gerade hin? Yay, zwei Daffodils. Map. Somewhere. I'm somewhere. Das ist immer sehr gut. Ah! Ah! Okay, also irgendwann werde ich mich sicher in dem Dorf auch mal auskennen. Irgendwann. Puh, okay. Oh, wir gehen, glaub ich, wieder schlafen. Es ist jetzt schon bald 9 Uhr. Das entspricht natürlich auch meinem täglichen Tagesablauf. 7 Uhr morgen aufstehen, 9 Uhr schlafen, 8 Uhr am besten. 9 Uhr ist schon fast zu spät. Und wir werden schlafen, ja. Second Spirit. Oh, wow. Oh, da. Huere geil gemacht! Okay, also wir haben null vom Farming. Wir haben vom Foresting. Haben wir sechs von denen verkauft? Je 12 Gold, oder was? Wahrscheinlich je 2 Gold. Dann haben wir ein bisschen Clay verkauft und total gibt es 32 Gold. Hure geil gemacht! Es ist ja, das Spiel. Jedes Mal, wenn ich denke so, oh, pff, ja, ist nicht schlecht. Was schifft? Nice, muss ich das Zeug nicht gießen. Das habe ich in Harvest Moon immer hure gern gehabt, wenn es geschifft hat und ich das Zeug nicht haben müssen gießen. Wisst ihr, was ich jetzt mache? Ich trinke zuerst mal etwas. Weil ich bin jetzt irgendwie schon seit weiß nicht wie lange am Reden. So. Gut. Tun wir doch mal unser Grundstück ein bisschen erkunden. Was ist das da? Also immer es war, es ist nicht mehr. Ich habe etwas gehört. Und ich glaube, das ist im Spiel gewesen. Was ist das? Whatever this once was, it's now in ruins. Das sehe ich. What the? Ich bin nicht der Einzige, der das gehört, oder? Eine Höhle. Okay. Das ist very merkwürdig. Was ist das da? Es sieht merkwürdig aus. Sehr merkwürdig, sehr merkwürdig. Und da oben kommt auch noch irgendwo an, aber für den Moment lange jetzt mal, wenn ich da. Ich muss mal kurz das da hier ein bisschen umstellen. Einfach so Minecraft-Style. Irgendwie so ungefähr. Ja, so circa. Moment. Schaufel kommt da an. So, jetzt ist es circa Minecraft-Style. Nice. Okay. Noch ein bisschen Stein. Noch ein bisschen Gras. Was haben wir denn da rein? Da oben ist doch noch etwas. Hallo, whatever. Nein. Okay. Und man kann mit der Axt Dings kaputt machen. Baum, du musst jetzt weg. Der Baum muss weg. Der Baum muss weg. Funk. Ich finde die Animation so geil. Holy shit. Ja, dankeschön. Ich meine, irgendwann müssen wir das Ganze sowieso aufräumen. Also kann ich jetzt auch schon mal ein bisschen wieder anfangen, oder? Ich werde jetzt mal irgendwann mal danken, dass ich nicht einfach irgendeine ganze Folge lang den Scheißdreck aufräume. So. Was haben wir denn da? Kuma. Kuma, wait for my return on the dawn of your third year, Grandpa. Okay, was ist das? Grandpa's Shrine. Das ist okay. Okay. Dann würde ich sagen, gehen wir noch ein bisschen weiter runter. Jetzt da unten noch irgendwas? Maybe nicht. Ich weiß gar nicht, wie lange das ein Tag eigentlich dauert. Also in richtigen Minuten. Nicht. Also wenn jetzt irgendwer einen Kommentar geschrieben hat, 24 Stunden, dann. Ja. Oh. Your pickaxe isn't strong enough to break this boulder. Lass mich raten. Ah doch. Also die Bäume kann ich fällen. Ah. Your axe isn't strong enough to break this stump. Also das ist quasi High-Level-Gebiet, könnte man sagen. Also, wir werden dann noch stärkere Spitzhacken bekommen und all so ein Quatsch. Und wir werden dann können da das Zeug auch noch. Okay, whatever. Was ist denn das? Sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig. Also da unten kommen wir auch noch raus. Nice zu wissen. Wo sind wir grad? Ey, unser Gebiet ist ja riesig. Und mit riesig meine ich riesig. Okay, das ist nicht mehr unser Gebiet. Da haben wir, glaube ich, schon alle Menschen getroffen. Wir haben jetzt noch irgendwie 12 Stunden Zeit. Nein, nicht ganz. 7, 6, 8. 8 Stunden Zeit. Wir könnten doch mal fischen. Nein, das habe ich eigentlich nicht wollen. Wir könnten doch da den Magierturm suchen.